Anita! Danke, unter den ich. Ja! Nymphe! Schließe mein Gebet all meine Sünden ein! Dies war ehedem Paradox. Aber nun besteht jetzt die Zeit. Ich liebe euch einst. In der Tat, mein Prinz. Ihr machtet mich schlau. Ihr machtet mich schlau. Ja, ja. Ich habe euch niemals was. Ihr wisst doch, wo ihr tatet. Und warte, Süßen. Hauchst du dabei. Die Reiche, die Dinger machten. Na ja, doch dahin. Nehmt sie zurück! Mit edleren Gemüten! Nein. Verarmt die Gabe für dich mit des Gebers Füße! Ich gab euch nie etwas! Seid ihr schön? Seid ihr tugendhaft? Ja. Das meint ihr in eurer Europa. Das, wenn ihr tugendhaft und schön seid? Das, wenn ihr tugendhaft und schön seid, eure Tugend. Einfach Kehr mit eurer Schönheit pflegen muss. Hilfe, Schönheit, wohl besseren Umgang haben als mit der Tugend. Ja, freilich. Die Macht der Schönheit würde eher die Tugend in eine Kupplerin verwandeln, als die Kraft der Tugend, die Schönheit sich in mir drücken kann. Ihr hättet nicht glauben sollen, glauben sollen, glauben sollen, glauben sollen. Mein Prinz, ich habe von euch noch angedenkt, die ich schon längst begehrt, zurückzugeben. Ich will euch ein. In der Tat, mein Prinz. Ihr machtet mich glauben. Tugend kann sich unserem alten Stoff mit so einem. Schlecht, danke. Von ihm warteten sollen. Ihr hättet mir nicht glauben sollen. Liebt euch nicht. Liebt euch nicht, liebt euch nicht, liebt euch nicht, liebt euch nicht. Umso mehr wurde ich betrogen.